Servus and welcome to Flo's German Kitchen. Today actually I won't be cooking myself. Instead I'm in Feldgeding at the Maifest, the celebrating of the Maypole. The Maypole in Feldgeding is set up every year on the 1st of May, and tradition demands that the men of the village set up the Maypole with nothing but their own physical strength. There is a lot of work ahead before we can go to the actual celebration. Before the raising of the Maypole begins, the base is anchored in a massive concrete foundation. The local carpenter takes over and directs the rising of the pole. The shears are tools made of two connected poles, and they are used to lift and to direct the Maypole. On the command Hauruck, the men push the shears and lift up the pole step by step. The higher the pole rises, the more and the longer shears are needed to direct and to lift it. And for the longer shears there is another team needed with extra tools to direct the shears. Once the pole is steeper, it gets easier to lift it up, so the steps get bigger. Big pans of Schashlik are being cooked so the men get something to eat when the work is done. And here's a link so you can learn how to make your own German Schashlik. After 3 hours of work and one final Hauruck, the Maypole stands tall. And while the Maypole is being locked and secured in the foundation, the final preparations for the parties are going on. Later I had a beer with Tobi, one of the organizers of the whole event. Ja, also wir sind ja da heute im schönen Feldgeding und da haben wir halt unseren Maibaum aufgestellt. Das ist eine Tradition bei uns, das organisiert hauptsächlich der Burschenverein. Der Burschenverein besteht aus jungen Männern, wo sich ab dem 14. Lebensjahr bis zu dem Zeitpunkt, wo sie die Heirat machen, sage ich mal, in einer Gemeinsamkeit befinden. Ja. Da geht es ganz viel um Zusammenhalt und Bier trinken, sage ich mal, eigentlich hauptsächlich. Und ja,
der Brauchtum will es so, dass wir jedes Jahr einen Maibaum aufstellen. Und das haben wir auch heuer wieder gemacht. Und dementsprechend ist es bei uns dann auch gleichzeitig das Dorffest, wo bei hoffentlich wie heute bestem Wetter alle zusammenkommen. Und da gibt es leckere Schmankerl, egal ob Schashlik, Grill, Steckerlfisch, tolle Sachen und natürlich ein Bier und der Barbetrieb bis in die Nacht. Es sind auch alle da dann, oder? Es sind alle da. Also wir haben 1000 Einwohner und unser Fest ist mit 1200 besucht. Also im besten Fall kommen sogar noch woanders andere her. Und ja, für den Burschenverein ist das natürlich auch eine Einnahmequelle, die wir dann halt über das ganze Jahr über ein bisschen haushalten und auch Investitionen wie zum Beispiel neue Biertischgarnituren, da wo wir gerade hocken, einmal wieder tätigen können. Das Ganze wird mehr oder weniger schon von Generation zu Generation weitergegeben und da helfen, sobald die Jungen irgendwie da sind mit 10, 14 Jahren, geht es weiter bis man eigentlich nicht mehr kann. Beim Maibaum aufstellen, da geht es dann bis 70. Da haben sogar die noch was zu tun. Und meines Erachtens eine total schöne Sache. Und wenn man mit dem Wetter dann belohnt wird, ist das wirklich geil. So, that was Tobi, wie nennen wir das? Boss? Ja, der Vorsitzende bist du, oder? Du kannst mich eigentlich nennen, Chief Operator. Sag Chief Operator. Okay. Weil das ist bei uns ein Running Gag irgendwie. Okay, ja cool, dann machen wir das so. So, thank you, Tobi. Tobi is the Chief Operator of the Burschenverein Feldgeding. Explained a little bit about the tradition of Maibaum aufstellen. Thank you, Tobi. Cheers to Maibaum aufstellen. Cheers, Flo. Wunderbar. Ja.